Dies ist sein Garten dort im geheimen Dunkel. Wo die Quelle springt, dort stand er. Jüngst, als ich vorüberging, du. Hast ihn nie gesehen? O Panthea, bin ich doch erst seit gestern mit dem Vater in Sizilien. Doch ehemals, da ich noch ein Kind war, sah ich ihn auf einem Kämpferwagen bei den Spielen in Olympia. Sie sprachen damals viel von ihm und immer ist sein Name mir geblieben. Du musst ihn jetzt sehen, jetzt. Man sagt, die Pflanzen merkten auf ihn, wo er wandere und die Wasser unter der Erde strebten herauf, da wo sein Stab den Boden berühre. Das all mag wahr sein. Und wenn er bei Gewittern in den Himmel blicke, teile die Wolke sich und hervorschimmere der heitere Tag. Doch was sagt's, du musst ihn selbst sehen. Einen Augenblick und dann hinweg, ich meid ihn selbst. Ein furchtbar allverwandelnd Wesen ist in ihm. Wie lebt er mit anderen? Ich begreife nichts von diesem Manne. Hat er, wie wir, auch seine leeren Tage, wo man sich alt und unbedeutend dünkt? Und gibt es auch ein menschlich Leid für ihn? Ach, da ich ihn zum letzten Male dort im Schatten seiner Bäume sah, da hat er wohl sein eigen tiefes Leid, der Göttliche, mit wunderbarem Sehnen, traurig forschend, wie wenn er viel verloren, blickt er bald zur Erd hinab, bald durch die Dämmerung des Hains hinauf, als wär ins ferne Blau das Leben ihm entflogen und die Demut des königlichen Angesichts ergriff. Mein ringend Herz, auch du musst untergehen, du schöner Stern, und lange wäret's nicht mehr, das ahnte mir. Hast du mit ihm auch schon gesprochen, Panthea? Oh, dass du daran mich erinnerst, es ist nicht lange, dass ich todeskrank daniederlag, schon dämmerte der klare Tag vor mir, und um die Sonne wankte wie ein seelenlos Schattenbild die Welt. Da rief mein Vater, wenn er schon ein arger Feind des hohen Mannes ist, am hoffnungslosen Tage den Vertrauten der Natur. Und als der Herrliche den Heiltrank mir gereicht, der schmolz in zauberischer Versöhnung mir mein kämpfend Leben ineinander, und wie zurückgekehrt in süße, sinnenfreie Kindheit schlief ich wachend viele Tage fort. Wie nun in frischer Lust mein Wesen sich zum ersten Male wieder der lang entbehrten Welt entfaltete, mein Auge sich in jugendlicher Neugier dem Tag erschloss. Da stand der Empedokles, oh wie göttlich, und wie gegenwärtig mir am Lächeln seiner Augen blühte mir das Leben wieder auf. Ach, wie ein Morgenwölkchen floss mein Herz dem hohen, süßen Licht entgegen, und ich war der zarte Widerschein von ihm. O Panthea! Der Ton aus seiner Brust, in jede Silbe klangen alle Melodien, und der Geist in seinem Wort, zu seinen Füßen möchte ich sitzen stundenlang als seine Schülerin, sein Kind, in seinen Äther schauen und zu ihm auf frohlocken, bis in seiner Himmelshöhen sich mein Sinn verirrte. Was wird er sagen, Liebe, wenn er's wüsste? Er weiß es nicht, der unbedürft gewandelt, in seiner eigenen Welt, in leiser Götterruhe geht, er unter seinen Blumen und es scheuen, die Lüfte sich den Glücklichen zu stören. Und aus sich selber wächst, in steigendem Vergnügen die Begeisterung, ihm auf, bis aus der Nacht des schöpfrischen Entzückens wie ein Funke der Gedanke springt, und heiter sich die Geister künftiger Taten in seiner Seele drängen und die Welt der Menschen gärend leben und die größere Natur um ihn erscheint. Hier fühlt er wie ein Gott in seinen Elementen sich, und seine Lust ist himmlischer Gesang. Dann tritt er auch heraus ins Volk an Tagen, wo die Menge sich überbraust und eines Mächtigern der unentschlossene Tumult bedarf. Da herrscht er dann, der herrliche Pilot, und hilft hinaus, und wenn sie nun erst genug ihn sehen, des immer fremden Manns sich gewöhnen möchten, ehe sie es gewahren, ist er hinweg, ihn zieht in seine Schatten, die stille Pflanzenwelt, wo er sie schöner findet, und ihr geheimnisvolles Leben, das vor ihm in seinen Kräften allen gegenwärtig ist. O Sprecherin, wie weißt du denn das alles? Ich sinn ihm nach, wie viel ist über ihn mir noch zu sinnen, ach, und hab ich ihn gefasst, was ist's, er selbst zu sein, das ist das Leben, und wir andern sind der Traum davon. Sein Freund Pausanias hat auch von ihm schon manches mir erzählt, der Jüngling sieht ihn Tag vor Tag, und Jovis Adler ist nicht stolzer denn Pausanias, ich glaub es wohl. Ich kann nicht tadeln, Liebe, was du sagst. Doch trauert meine Seele wunderbar darüber, und ich möchte sein wie du und möchte es wieder nicht. Seid ihr denn all auf dieser Insel so? Wir haben auch an großen Männern unsere Lust, und einer ist itzt die Sonne der Athenerinnen, Sophokles. Jede wünscht sich ein Gedanke des Herrlichen zu sein und möchte gern die immer schöne Jugend, eh sie welkt, hinüber in des Dichters Seele retten. Und frägt und sinnet, welche von den Jungfrauen der Stadt die zärtlich ernste Heroide sei, die er Antigone genannt. Helle wird's um unsere Stirne, wenn der Götterfreund am heitern Festtag ins Theater tritt. Doch kummerlos ist unser Wohlgefallen. Und nie verliert das liebe Herz sich so in schmerzlich fortgerissener Huldigung. Du opferst dich, ich glaub es wohl, er ist zu übergroß, um ruhig dich zu lassen. Den Unbegrenzten liebst du unbegrenzt. Was hilft es ihm, dir selbst, dir ahndete sein Untergang, du gutes Kind, und du sollst untergehen mit ihm? O, mache mich nicht stolz und fürchte wie für ihn, für mich nicht. Ich bin nicht er, und wenn er untergeht, so kann sein Untergang der meinige nicht sein, denn groß ist auch der Tod der Großen. Was diesem Manne widerfährt, das glaube mir, das widerfährt nur ihm. Und hätt er gegen alle Götter sich versündiget und ihren Zorn auf sich geladen, und ich wollte sündigen wie er, um gleiches Los mit ihm zu leiden, so wär's, wie wenn ein Fremder in den Streit der Liebenden sich mischt. Was willst du sprechen? Die Götter nur, du tören kannst uns nicht beleidigen wie er. Du bist vielleicht ihm gleicher, als du denkst. Wie fändst du sonst an ihm ein Wohlgefallen? Liebes Herz, ich weiß es selber nicht, warum ich ihm gehöre. Sähst du ihn? Ich dacht, er käme vielleicht heraus. Du hättest dann im Weggehen ihn gesehen, es war ein Wunsch, nicht wahr? Ich sollt der Wünsche mich entwöhnen, denn es scheint, als liebten unser ungeduldiges Gebet die Götter nicht, sie haben recht. Ich will auch nimmer, aber hoffen muss ich doch, ihr guten Götter, und ich weiß nicht anderes denn ihn. Ich wollte gern, ich bäte gleich den übrigen von euch, nur Sonnenlicht und Regen könnt ich nur. O ewiges Geheimnis, was wir sind und suchen, können wir nicht finden. Was wir finden, sind wir nicht. Wie viel ist wohl die Stunde, Delia? Dort kommt dein Vater. Ich weiß nicht, bleiben oder gehen wir? Wie sagtest du, mein Vater, komm hinweg? Wer geht dort? Meine Tochter, wie mir dünkt, und des Gastfreunds Tochter, der in meinem Hause gestern eingekehrt ist. Ist's Zufall oder suchen Sie ihn auch und glauben wie das Volk, er sei entschwunden? Die wunderbare Sage kam bis jetzt wohl nicht vor meiner Tochter Ohren, doch sie hängt an ihm. Wie alle. Wär er hinweg, in Wälder oder Wüsten, übers Meer hinüber oder in die Erde hinab, wohin ihn treiben mag der unbeschränkte Sinn. Mitnichten, denn sie müssten noch ihn sehen, damit der wilde Wahn von ihnen weicht. Wo ist er wohl? Nicht fern von hier, da sitzt ihr seelenlos im Dunkel, denn es haben die Götter seine Kraft von ihm genommen, seit jenem Tage, da der trunkene Mann vor allem Volk sich einen Gott genannt. Das Volk ist trunken, wie er selber ist. Sie hören kein Gesetz und keine Not und keinen Richter. Die Gebräuche sind von unverständlichem Gebrause gleich den friedlichen Gestaden überschwemmt. Ein wildes Fest sind alle Tage worden. Ein Fest für alle Feste und der Götter. Bescheidene Feiertage haben sich in eins verloren, allverdunkelnd hüllt der Zauberer den Himmel und die Erd ins Ungewitter, das er uns gemacht, und sieht zu und freut sich seines Geists in seiner stillen Halle. Mächtig war die Seele dieses Mannes unter euch. Ich sage dir, sie wissen nichts denn ihn und wünschen alles von ihm zu haben. Er soll ihr Gott, er soll ihr König sein. Ich selber stand in tiefer Scham vor ihm, da er vom Tode mir mein Kind gerettet. Wofür erkennst du ihn, Hermokrates? Es haben ihn die Götter sehr geliebt. Doch nicht ist er der Erste, den sie drauf hinab in sinnenlose Nacht verstoßen, vom Gipfel ihres gütigen Vertrauens. Weil er des Unterschieds zu sehr vergaß, im übergroßen Glück und sich allein nur fühlte, so erging es ihm, er ist mit grenzenloser Öde nun gestraft. Doch ist die letzte Stunde noch für ihn nicht da, denn noch erträgt der Langverwöhnte die Schmach in seiner Seele nicht, sorg ich, und sein entschlafener Geist entzündet nun neu an seiner Rache sich. Und halb erwacht ein fürchterlicher Träumer spricht, er gleicht den alten Übermütigen, die mit dem Schilfrohr Asien durchwandern. Einst durch sein Wort geworden seien die Götter. Dann steht die weite, lebensreiche Welt wie sein verlorenes Eigentum vor ihm. Und ungeheure Wünsche regen sich in seiner Brust, und wo sie hin sich wirft, die Flamme macht sie eine freie Bahn. Gesetz und Kunst und Heilgesage, und was vor ihm in guter Zeit gereift, das stört er auf, und Lust und Frieden kann er nimmer dulden bei den Lebenden. Wie alles sich verlor, so nimmt er alles wieder und den Wilden hält kein Sterblicher in seinem Toben auf. Er wird der Friedliche nun nimmer sein. O Greis, du siehst namenlose Dinge. Dein Wort ist wahr, und wenn es sich erfüllt, dann wehe dir, Sizilien, so schön du bist mit deinen Hainen, deinen Tempeln. Der Spruch der Götter trifft ihn, eh sein Werk beginnt. Versammle nur das Volk, damit ich das Angesicht des Mannes ihnen zeige, von dem sie sagen, dass er aufgeflohen zum Äther sei. Sie sollen Zeugen sein des Fluches, den ich ihm verkündige, und ihn verstoßen in die öde Wildnis, damit er nimmer wiederkehrend dort die böse Stunde büße, da er sich zum Gott gemacht. Doch wenn des schwachen Volks der Kühne sich bemeistert, fürchtest du für mich und dich und deine Götter nicht? Das Wort des Priesters bricht den kühnen Sinn. Und werden sie den Langgeliebten dann, wenn schmählich er vom heilgen Fluche leidet, aus seinen Gärten, wo er gerne lebt, und aus der heimatlichen Stadt vertreiben? Wer darf den Sterblichen im Lande dulden, den so der wohlverdiente Fluch gezeichnet? Doch wenn du wie ein Lästerer erscheinst vor denen, die als einen Gott ihn achten. Der Taumel wird sich ändern, wenn sie erst mit Augen wiedersehen, den sie jetzt schon entschwunden in die Götterhöhe wähnen. Sie haben schon zum Besseren sich gewandt, denn trauernd irrten gestern sie hinaus und gingen hier umher und sprachen viel von ihm, da ich desselben Weges kam. Drauf sagt ich ihnen, dass ich heute sie zu ihm geleiten wollt, indessen soll in seinem Hause jeder ruhig weilen. Und darum bat ich dich, mit mir herauszukommen, dass wir sähen, ob sie mir gehorcht. Du findest keinen hier, nun komm. Hermokrates. Was ist's? Dort sehe ich ihn. Wahrhaftig. Lass uns gehen, Kritias, dass er in seine Rede nicht uns zieht. In meine Stille kamst du leise wandelnd, fandst drunten in der Grotte dunkel mich aus. Du Freundlicher, du kamst nicht unverhofft, und fernher oben über der Erde vernahm ich wohl dein Wiederkehren, schöner Tag. Und meine Vertrauten euch, ihr Schnellgeschäft'gen, Kräfte der Höhe und nahe seid ihr, mir wieder seid wie sonst ihr Glücklichen. Ihr irrelosen Bäume meines Hains, ihr wuchst indessen fort und täglich tränkte des Himmels Quelle die Bescheidenen mit Licht und Lebensfunken säte, befruchtend auf die Blühenden der Äther. O innige Natur, ich habe dich vor Augen, kennest du den Freund noch, den Hochgeliebten, kennest du mich nimmer? Den Priester, der lebendigen Gesang, wie froh vergoss'nes Opferblut dir brachte? O bei den heil'gen Brunnen, wo sich still die Wasser sammeln und die Dürstenden am heißen Tage sich verjüngen in mir, ihr Quellen des Lebens, strömtet ihr einst aus Tiefen der Welt zusammen, und es kamen die Dürstenden zu mir. Vertrocknet bin ich nun und nimmer freuen die Sterblichen sich meiner, bin ich ganz allein, und ist es Nacht hier oben auch am Tage, weh der Höhers, denn ein sterblich Auge sah, Der Blindgeschlagene tastet nun umher. Wo seid ihr, meine Götter, weh ihr lasst, wie einen Bettler mich und diese Brust, die liebend euch geahndet, stießt ihr mir hinab und schlosst in schmählich enge Bande, die Freigeborene, die aus sich allein und keines andern ist, und dulden sollt ich's, wie die Schwächlinge, die im scheuen Tartarus geschmiedet sind ans alte Tagewerk. Ich habe mich erkannt, ich will es, Luft will ich mir schaffen weit, wie euer Himmel ist, soll's um mich werden, ha, und tagen soll's. Die Stille taugt dir nicht, hinweg. Bei meinem Stolz, ich werde nicht den Staub von diesem Pfade küssen, wo ich einst in einem schönen Traume ging. Es ist vorbei. Ich war geliebt, geliebt von euch, ihr Götter. Ach, innig, wie ihr umeinander lebt. So lebtet ihr in mir, so kannt ich euch, es war kein Traum, an diesem Herzen fühlt ich euch. O Schattenbild, es ist vorbei. Und du, verbirg dir's nicht, du hast es selbst verschuldet, armer Tantalus. Das Heiligtum hast du geschändet, hast mit frechem Stolz den schönen Bund entzweit. Elender als die Genien der Welt, voll Liebe sich in dir vergaßen, dachtst du an dich und wähntest, karger Tor, an dich die Gütigen verkauft, dass sie dir, die Himmlischen, wie blöde Knechte dienten. Ist nirgends ein Rächer? Und muss ich denn allein den Hohn und Fluch in meine Seele rufen, und es reißt die delphische Krone mir kein besserer, denn ich vom Haupt, und nimmt die Locken hinweg, wie es dem kahlen Seher gebührt. O all, ihr himmlischen Mächte, was ist das? Hinweg! Wer hat dich hergesandt? Willst du das Werk verrichten an mir? Ich will dir alles sagen, wenn du's nicht weißt, dann richte, was du tust, danach, Pausanias. O, suche nicht den Mann, an dem dein Herz gehangen, denn er ist nicht mehr, und gehe, guter Jüngling, dein Angesicht entzündet mir den Sinn, und sei es Segen oder Fluch von dir, ist bedes mir zu viel, doch wie du willst. Was ist geschehen? Ich habe lange dein geharrt und dankte, da ich von ferne dich sah, dem Tageslicht, da find ich so. Du hoher Mann, ach, wie die Eiche, die Zeus erschlug, vom Haupte bis zur Sohle dich zerschmettert. Warst du allein, die Worte hört ich nicht, doch schallt mir noch der fremde Todeston. Es war des Mannes Stimme, der sich mehr denn Sterbliche gerühmt, weil ihn zu viel beglückt die gütige Natur. Wie du, vertraut zu sein mit allen Göttlichen, der Welt ist nie zu viel. So sagt ich auch, du Guter, da der heilge Zauber noch aus meinem Geiste nicht gewichen war, und da sie mich, den innig Liebenden, noch liebten sie, die Genien der Welt. O himmlisch Licht, es hatten mich's die Menschen nicht gelehrt, schon lange da, mein sehnend Herz, die Alllebendige nicht finden konnt, da wandt ich mich zu dir. Hing wie die Pflanze dir mich anvertrauend, in frommer Lust dir lange blindlings nach, denn schwer erkennt der Sterbliche die Reinen. Doch als der Geist mir blühte, wie du selber blühst, da kannt ich dich, da rief ich es, du lebst. Und wie du heiter wandelst um die Sterblichen und himmlisch-jugendlich den holden Schein von dir auf jedes Eigen überstrahlst, das alle deines Geistes Farbe tragen, so ward auch mir das Leben zum Gedicht. Denn deine Seele war in mir und offen gab mein Herz wie du der ernsten Erde sich, der Leidenden und oft in heilger Nacht, gelobt ich's ihr bis in den Tod. Die Schicksalvolle furchtlos treu zu lieben, da rauscht es anders denn zuvor im Hain. Und zärtlich tönten ihrer Berge Quellen, und feurig mild im Blumenotem wehte der stille Geist der Göttlichen mir zu. All deine Freuden, Erde, nicht wie du sie lächelnd reichst den Schwächern, herrlich wie sie sind und warm und wahr aus Müh und Liebe reifen, sie alle gabst du mir, und wenn ich oft auf ferner Bergeshöhe saß und staunend der Menschen heilig Irrsal übersann, zu tief von deinen Wandlungen bewegt und eignes Schicksal ahndend, dann atmete der Äther so wie dir, mir heilend um die liebeswunde Brust, und zauberisch in seine Tiefe lösten sich meine Rätsel auf. Du Glücklicher! Ach, könnt ich's sagen, wie es war, es nennen, das Wandeln und Wirken deiner Geniuskräfte, der Herrlichen, deren Genoss ich war, o Natur. Könnt ich's noch einmal vor die Seele rufen, dass mir die stumme todesöde Brust von deinen Tönen allen wiederklänge. Bin ich es noch, o Leben, und rauschten sie mir all deine geflügelten Melodien, und hört ich deinen alten Einklang, große Natur? Ach, ich, der Allverlassene, lebt ich nicht mit dieser heilgen Erd und diesem Licht und dir, von dem die Seele nimmer lässt, o Vater Äther und allen Lebenden in ewig gegenwärtigem Olymp. Nun wein ich wie ein Ausgestoßener, und nirgend mag ich bleiben, ach, und du bist auch von mir genommen, sage nichts, die Liebe stirbt, sobald die Götter fliehen. Das weißt du wohl, verlass mich nun, ich bin es nimmer, und ich hab an dir nichts mehr. Du bist es noch, so wahr du es gewesen. Und lass mich sagen, unbegreiflich ist es mir, wie du dich selber so vernichtest. Ich glaub es wohl, es schlummert deine Seele, dir auch zu Zeiten, wenn sie sich genug der Welt geöffnet, wie die Erde, die du liebst, sich oft in tiefe Ruhe schließt. Doch nennest du sie tot, die Ruhende? Wie du mit lieber Mühe Trost ersinnst. Du spottest wohl des Unerfahrenen und denkest, weil ich deines Glücks wie du nicht inne ward, so sag ich, da du leidest, nur ungereimte Dinge dir. Sah ich nicht dich in deinen Taten, da der wilde Staat von dir Gestalt und Sinn gewann, in seiner Macht erfuhr ich deinen Geist und seine Welt, wenn oft ein Wort von dir im heilgen Augenblick das Leben vieler Jahre mir erschuf, dass eine neue schöne Zeit von da dem Jünglinge begann, wie zahmen Hirschen, wenn ferne rauscht der Wald und sie der Heimat denken, so schlug mir oft das Herz, wenn du vom Glück der alten Urwelt sprachst und zeichnetest. Denn nicht der Zukunft große Linien, vor mir sowie des Künstlers sicherer Blick, ein fehlend Glied zum ganzen Bilde reiht. Liegt nicht vor dir der Menschen Schicksal offen, und kennst du nicht die Kräfte der Natur, dass du vertraulich wie kein Sterblicher sie wie du willst in stiller Herrschaft längst? Genug, du weißt es nicht, wie jedes Wort, so du gesprochen, mir ein Stachel ist. So musst du denn im Unmut alles hassen? O Ehre, was du nicht verstehst. Warum verbirgst du mir's und machst dein Leiden mir? Zum Rätsel glaube, schmerzlicher ist nichts. Und nichts ist schmerzlicher, Pausanias, denn Leiden zu enträtseln, siehest du denn nicht? Ach, lieber wär mir's, du wüsstest nicht von mir und aller meiner Trauer. Nein, ich sollt es nicht aussprechen, heilge Natur, Jungfräuliche, die dem rohen Sinn entflieht. Verachtet hab ich dich und mich allein zum Herrn gesetzt, ein übermütiger Barbar. An eurer Einfalt hielt ich euch, ihr reinen, immer jugendlichen Mächte, die mich mit Freud erzogen, mich mit Wonne genährt. Und weil ihr immer gleich mir wiederkehrtet, ihr Guten, ehrt ich eure Seele nicht. Ich kannt es ja, ich hatte es ausgelernt. Das Leben der Natur, wie sollt es mir noch heilig sein, wie einst die Götter waren, mir dienstbar nun geworden. Ich allein war Gott und sprach's im frechen Stolz heraus. O glaub es mir, ich wäre lieber nicht geboren. Was um eines Wortes willen? Wie kannst so du verzagen, kühner Mann? Um eines Wortes willen ja, und mögen die Götter mich zernichten, wie sie mich geliebt. So sprechen andere nicht wie du. Die andern, wie vermöchten sie's? Jawohl, du wunderbarer Mann, so innig liebt, und sah kein anderer die ew'ge Welt und ihre Genien und Kräfte nie, wie du, und darum sprachst das kühne Wort. Auch du allein, und darum fühlst du auch so sehr, wie du mit einer stolzen Silbe vom Herzen aller Götter dich gerissen und opferst liebend ihnen dich dahin, o Empedokles. Siehe, was ist das? Hermokrates, der Priester, und mit ihm ein Haufe Volks und Kritias, der Archon. Was suchen sie bei mir? Sie haben lang geforscht, wo du wärst. Hier ist der Mann, von dem ihr sagt, er sei lebendig zum Olymp emporgegangen. Und traurig sieht er gleich den Sterblichen. Ihr armen Spötter, ist's erfreulich euch, wenn einer leidet, der euch groß geschienen, und achtet ihr wie leicht erworbenen Raub den Starken, wenn er schwach geworden ist? Euch reizt die Frucht, die reif zur Erde fällt, doch glaubt es mir, nicht alles reift für euch. Was hat er da gesagt? Ich bitt euch, geht, besorgt, was euer ist, und menget euch ins Meinige nicht ein. Doch hat ein Wort der Priester dir dabei zu sagen. Weh, ihr reinen Götter, ihr Lebendigen, muss dieser Heuchler meine Trauer mir vergiften? Geh, ich schonte ja dich oft. So ist es billig, dass du meiner schonst. Du weißt es ja, ich hab es dir bedeutet, ich kenne dich und deine schlimme Zunft. Und lange war's ein Rätsel mir, wie euch in ihrem Runde duldet die Natur. Ach, als ich noch ein Knabe war, da mied euch Allverderber schon mein frommes Herz. Denn wohl hab ich's gefühlt in meiner Furcht, dass ihr des Herzens freie Götterliebe bereden möchtet zu gemeinem Dienst, und dass ich's treiben sollte, so wie ihr. Hinweg, ich kann vor mir den Mann nicht sehen, der Heiliges wie ein Gewerbe treibt. Sein Angesicht ist falsch und kalt und tot, wie seine Götter sind. Was stehet ihr betroffen? Gehet nun. Nicht eher, bis der heilge Fluch die Stirne dir gezeichnet. Schamloser Lästerer! Sei ruhig, Freund. Ich hab es dir gesagt, es würde wohl der Unmut ihn ergreifen, mich verschmäht. Der Mann, das hörtet ihr Bürger, von Agrigent und harte Worte mag ich nicht mit ihm in wildem Zanke wechseln. Es ziemt dem Greise nicht, ihr möget nur ihn selber fragen, wer er sei. O lasst, ihr seht es ja, es frommet keinem nichts, den Blutenden zu reizen, gönnet mir's, den Pfad, worauf ich wandle, still zu gehen, den heilgen, stillen Todespfad hinfort. Ihr spannt das Opfertier vom Pfluge los, und nimmer trifft's der Stachel seines Treibers. So schonet meiner auch, entwürdiget mein Leiden mir mit böser Rede nicht, denn heilig ist's, und lasst die Brust mir frei von eurer Not. Ihr Schmerz gehört den Göttern. Was ist es denn, Hermokrates, warum der Mann die wunderlichen Worte spricht? Er heißt uns gehen, als scheut er sich vor uns. Was dünket euch, der Sinn ist ihm verfinstert, weil er zum Gott sich selbst vor euch gemacht. Doch weil ihr nimmer meine Rede glaubt, so fragt nur ihn darum, er soll es sagen. Wir glauben dir es wohl. Ihr glaubt es wohl? Ihr Unverschämten, euer Jupiter gefällt euch heute nicht, er sieht trüb. Der Abgott ist euch unbequem geworden, und darum glaubt ihr's wohl, da stehet er und trauert und verschweigt den Geist, wonach in heldenarmer Zeit die Jünglinge sich sehnen werden, wenn er nimmer ist. Und ihr kriecht und zischet um ihn her. Ihr dürft es, kennt ihr ihn nicht mehr, und ihr seid so sinnengrob, dass euch das Auge dieses Manns nicht warnt, und weil er sanft ist, wagen sich an ihn die feigen, heilige Natur. Wie duldest du auch in deinem Runde dies Gewürm? Nun sehet ihr mich an und wisset nicht, was zu beginnen ist mit mir. Ihr müsst den Priester fragen, ihn, der alles weiß. O hört, wie euch und mich ins Angesicht der freche Knabe schilt. Wie sollt er nicht? Er darf es, da sein Meister alles darf. Wer sich das Volk gewonnen, redet, was er will, das weiß ich wohl, und strebe nicht aus eigenem Sinn entgegen, weil es noch die Götter dulden, vieles dulden sie und schweigen bis ans äußerste gerät. Der wilde Mut, dann aber muss der Freifler rücklings hinab ins bodenlose Dunkel. Ihr Bürger, ich mag nichts mit diesen Zween ins Künftige zu schaffen haben. Sagt, wie kam es denn, dass dieser uns betört? Sie müssen fort, der Jünger und der Meister. So ist es Zeit, euch flehe ich an, ihr Furchtbaren. Ihr Rachegötter, Wolken lenket Zeus und Wasserwogen zähmt Poseidon. Doch euch, ihr leise Wandelnden, euch ist zur Herrschaft das Verborgene gegeben. Und wo ein Eigenmächtiger der Wieg entsprossen ist, da seid ihr auch und geht. Indes er üppig auf zum Frevel wächst, still sinnend fort mit ihm, hinunterhorchend in seine Brust, wo euch den Götterfeind die unbesorgt Geschwätzige verrät. Auch den, ihr kanntet ihn, den heimlichen Verführer, der die Sinne nahm dem Volk und mit dem Vaterlandsgesetze spielt, und sie, die alten Götter Agrigents und ihre Priester niemals achtete und nicht verborgen war vor euch, ihr Furchtbaren, so lang erschwieg der ungeheure Sinn. Er hat's vollbracht, Verruchter wähntest du, sie müssten's nachfrohlocken, da du jüngst vor ihnen einen Gott dich selbst genannt. Dann hättest du geherrscht in Agrigent, ein einziger, allmächtiger Tyrann, und dein gewesen wäre, dein allein, das gute Volk und dieses schöne Land. Sie schwiegen nur, erschrocken standen sie, und du erblasstest und es lähmte dich, der böse Gram in deiner dunklen Halle, wo du hinab dem Tageslicht entflohst. Und kömmst du nun und gießest über mich den Unmut aus und lästerst unsere Götter? Nun ist es klar, er muss gerichtet werden. Ich habe es euch gesagt, ich traute nie dem Träumer. O ihr Rasenden! Und sprichst du noch und ahndest nicht, du hast mit uns nichts mehr gemein, ein Fremdling bist du worden und unerkannt bei allen Lebenden. Die Quelle, die uns drängt, gebührt dir nicht, und nicht die Feuerflamme, die uns frommt. Und was den Sterblichen das Herz erfreut, das nehmen die heilgen Rachegötter von dir. Für dich ist nicht das heitere Licht hier oben, nicht dieser Erde grün und ihre Frucht, und ihren Segen gibt die Luft dir nicht, wenn deine Brust nach Kühlung seufzt und dürstet. Es ist umsonst, du kehrest nicht zurück zu dem, was unser ist, denn du gehörst den Rächenden, den heilgen Todesgöttern. Und wehe dem von nun an, wer ein einzig Wort von dir in seine Seele freundlich nimmt, wer dich begrüßt und seine Hand dir beut, wer einen Trunk am Mittag dir gewährt, und wer an seinem Tische dich erduldet. Dir, wenn du nachts an seine Türe kömmst, den Schlummer unter seinem Dache schenkt. Und wenn du stirbst, die Grabesflamme dir bereitet, wehe dem wie dir, hinaus. Es dulden die Vaterlandsgötter länger nicht, wo ihre Tempel sind, den Allverächter. Hinaus, damit sein Fluch uns nicht beflecke. O komm, du gehest nicht allein, es ehrt noch einer dich, wenn's schon verboten ist. Du lieber, und du weißt, des Freundes Segen ist kräftiger denn dieses Priesters Fluch. O komm in fernes Land, wir finden dort das Licht des Himmels auch, und bitten will ich, dass freundlich dir's in deine Seele scheine. Im heiter stolzen Griechenlande drüben, da grünen Hügel auch und Schatten gönnt, der Ahorn dir und milde Lüfte kühlen, den Wanderern die Brust, und wenn du müd vom heißen Tag an fernem Pfade sitzest, mit diesen Händen schöpf ich dann den Trunk aus frischer Quelle dir und sammle Speisen. Und Zweige wölb ich über deinem Haupt, und Moos und Blätter breit ich dir zum Lager. Und wenn du schlummerst, so bewach ich dich, und muss es sein, bereit ich dir auch wohl die Grabesflamme, die sie dir verwehren, die Schändlichen. O du treues Herz! Für mich, ihr Bürger, bitt ich nichts, es sei geschehen. Ich bitt euch nur um dieses Jünglings willen. O wendet nicht das Angesicht von mir, bin ich es nicht, um den ihr liebend sonst euch sammeltet, ihr selber reichtet da, mir auch die Hände nicht unziemlich dünkt, es euch zum Freund, euch wild heranzudrängen, doch schicktet ihr die Knaben, diese Friedlichen, und auf den Schultern brachtet ihr die Kleinern und hubt mit euren Armen sie empor. Bin ich es nicht, und kennt ihr nicht den Mann, dem ihr gesagt, ihr könntet, wenn er's wollte, von Land zu Land mit ihm als Bettler gehen? Und wenn es möglich wäre, folgtet ihr ihm auch hinunter in den Tartarus. Ihr Kinder, alles wolltet ihr mir schenken und zwangt mich töricht oft von euch zu nehmen, was euch das Leben heitert und erhielt. Dann gab ich euch's vom meinigen zurück, und mehr denn eures achtetet ihr dies. Nun geh ich fort von euch, versagt mir nicht die eine Bitte, schonet dieses Jünglings. Er tat euch nichts zuleid, er liebt mich nur, wie ihr mich auch geliebt, und saget selbst, ob er nicht edel ist und schön und wohl. Bedürft ihr künftig seiner, glaubt es mir. Oft sagt ich euch's, es würde Nacht und kalt, auf Erden und in Not verzehrte sich, die Seele sendeten zu Zeiten nicht die guten Götter solche Jünglinge, der Menschen welkend Leben zu erfrischen. Und heilig halten, sagt ich, solltet ihr die heitern Genien, o schonet sein. Und rufet nicht das Weh, versprecht es mir. Hinweg, wir hören nicht von allem, was du sagst. Dem Knaben muß geschehen, wie er's gewollt, er mag den frechen Mut will büßen. Er geht mit dir, und dein Fluch ist der seine. Du schweigest, Kritias, verbirg es nicht. Dich trifft es auch, du kanntest ihn nicht wahr. Die Sünde löschten Ströme nicht von Blut der Tiere, ich bitte, sag es ihnen lieber. Sie sind wie trunken, sprich ein ruhig Wort, damit der Sinn den Armen wiederkehre. Noch schilt er uns, gedenke deines Fluchs, und rede nicht und geh, wir möchten sonst an dich die Hände legen. Wohlgesagt, ihr Bürger. So, und möchtet ihr an mich die Hände legen, was gelüstet es, bei meinem Leben schon die Hungernden, Harpyen, und könnt ihr's nicht erwarten, bis der Geist entflohen ist, mir die Leiche zu schänden? Heran, zerfleischt und teilet die Beut, und es segne der Priester euch den Genuss, und seine Vertrauten, die Rachegötter, lad er zum Mahl. Dir bangt, Heilloser, kennst du mich und soll ich dir den bösen Scherz verderben, den du treibst? Bei deinem grauen Haare, Mann, du solltest zu Erde werden, denn du bist sogar zum Knecht der Furien zu schlecht. O sieh, so schändlich stehst du da und durftest doch an mir zum Meister werden. Freilich ist's ein ärmlich Werk, ein blutend Wild zu jagen. Ich trauerte, das wusste der da wuchs, der Mut dem Feigen, da erhascht er mich und hetzt des Pöbels Zähne mir aufs Herz. O wer heilt den Geschändeten nun, wer nimmt ihn auf, der heimatlos der fremden Häuser, mit den Narben seiner Schmach umirrt die Götter, des Hains fleht ihn zu Bergen, komme Sohn. Sie haben Wehe mir getan, doch hätt ich's wohl vergessen, aber dich geht nun immerhin zu Grund, ihr Namenlosen. Sterbt langsamen Tods und euch geleite des Priesters Rabengesang, und weil sich Wölfe versammeln da, wo Leichname sind, so finde sich dann einer auch für euch, der Sättige, von eurem Blute sich der Reinige, Sizilien von euch, es stehet dürr. Das Land, wo sonst die Purpurtraube gern dem bessern Volke wuchs und goldene Frucht im dunkeln Hain und edles Korn. Und fragen wird einst der Fremde, wenn er auf den Schutt von euren Tempeln tritt, ob da die Stadt gestanden. Gehet nun, ihr findet mich in einer Stunde nimmer. Kritias, dir möcht ich wohl ein Wort noch sagen. Lass indessen mich zum alten Vater gehen und Abschied nehmen. O warum, was tat der Jüngling euch, ihr Götter? Gehe denn, du Armer, draußen wart ich auf dem Wege nach Syrakus, dann wandern wir zusammen. Was ist's? Auch du verfolgest mich? Was soll mir das? Ich weiß es wohl, du möchtest gern mich hassen, dennoch hassest du mich nicht, du fürchtest nur. Du hattest nichts zu fürchten. Es ist vorbei, was willst du noch? Du hättst es selber nie gedacht, der Priester zog in seinen Willen dich, du klage dich nicht an, o hättst du nur ein treues Wort für ihn gesprochen, doch du scheuetest das Volk. Sonst hattest du mir nichts zu sagen, überflüssiges Geschwätz hast du von je geliebt. O rede sanft, ich habe deine Tochter dir gerettet. Das hast du wohl. Du sträubst und schämest dich, mit dem zu reden, dem das Vaterland geflucht. Ich will es gerne glauben. Denke dir, es rede nun mein Schatte, der geehrt vom heitern Friedenslande wiederkehre. Ich wäre nicht gekommen, da du riefst, wenn nicht das Volk zu wissen wünschte, was du noch zu sagen hättest. Was ich dir zu sagen habe, geht das Volk nichts an. Was ist es dann? Du musst hinweg aus diesem Land, ich sag es dir um deiner Tochter willen. Denk an dich und sorge nicht für anders. Kennest du sie nicht und ist dir's unbewusst, wie viel es besser ist, dass eine Stadt voll Toren versinkt, denn ein Vortreffliches? Denkest du, weil du nicht im Lande, so könne Gutes nicht darin bestehen? Kennest du sie nicht und tastest wie ein Blinder an, was dir die Götter gaben, und es leuchtet dir in deinem Haus umsonst das holde Licht? Ich sag es dir, bei diesem Volke findet das fromme Leben seine Ruhe nicht. Und einsam bleibt es dir, so schön es ist, und stirbt dir freudenlos, denn nie begibt die zärtlich ernste Göttertochter sich, Barbaren an das Herz zu nehmen. Was soll ich nun dir sagen? Gehe hin mit ihr in heilges Land nach Elis oder Delos, wo jene wohnen, die sie liebend sucht, wo still vereint die Bilder der Heroen im Lorbeerwalde stehen, dort wird sie ruhen. Dort bei den schweigenden Idolen wird der schöne Sinn, der zart genügsame, sich stillen, bei den edeln Schatten wird das Leid entschlummern, das geheim sie hegt in frommer Brust. Wenn dann am heitern Festtag sich Hellas schöne Jugend dort versammelt und hoffnungsfrohes Leben überall, wie goldenes Gewölk das stille Herz umglänzt, dann weckt dies Morgenrot zur Lust wohl auch die fromme Träumerin. Und von den Besten einen, die Gesang und Kranz in edlem Kampf gewannen, wählt sie sich, dass er den Schatten sie entführe, zu denen sie zu frühe sich gesellt. Gefällt dir das, so folge mir. Hast du der goldenen Worte noch so viel in deinem Elend übrig? Spotte nicht. Die Scheidenden verjüngen alle sich noch einmal gern, der Sterbeblick ist's nur. Des Lichts, das freudig einst in seiner Kraft geleuchtet unter euch, es lösche freundlich. Und hab ich euch geflucht, so mag dein Kind den Segen haben, wenn ich segnen kann. O lass und mache mich zum Knaben nicht. Versprich es mir und tue, was ich riet, und geh aus diesem Land. Verweigerst du's, so mag die Einsame den Adler bitten, dass er hinweg von diesen Knechten sie zum Äther rette, bessers weiß ich nicht. O sage, haben wir nicht recht an dir getan? Wie fragst du nun? Ich hab es dir vergeben, aber folgst du mir? Ich kann so schnell nicht wählen. Wähle gut, sie soll nicht bleiben, wo sie untergeht. Und sag es ihr, sie soll des Mannes denken, den einst die Götter liebten. Willst du das? Wie bittest du? Ich will es tun und geh du deines Weges nun, du Arme. Ja, ich gehe meines Weges, Kritias, und weiß wohin, und schämen muss ich mich, dass ich gezögert bis zum Äußersten. Was mußt ich auch so lange warten, bis Glück und Geist und Jugend wich und nichts wie Elend überblieb und Torheit selbst. Die Hütte, die mich hegte, lassen sie mir nicht, auch dies noch Götter. Gehst du, Herr? Ich gehe freilich, Guter, und hole mir das Reißgerät, so viel ich selber tragen kann, und bring es noch mir auf die Straße dort hinaus. Es ist dein letzter Dienst. O Götter! Immer seid ihr gern um mich gewesen, denn ihr wart's gewohnt von lieber Jugend her, wo wir zusammen auf in diesem Hause wuchsen, das meinem Vater war und mir, und fremd ist meiner Brust das herrisch kalte Wort. Ihr habt der Knechtschaft Schicksal nie gefühlt, ich glaub es euch, ihr folgtet gerne mir. Wohin ich muss, doch kann ich es nicht dulden, dass euch der Fluch des Priesters ängstige, ihr wisst ihn wohl, die Welt ist aufgetan. Für euch und mich, ihr Lieben, und es sucht nun jeder sich sein eigen Glück. Oh nein! Wir lassen nicht von dir, wir können's nicht. Gehören wir zu dir, so lass uns auch. Bei dir ist's doch von gestern nicht, dass wir mit dir zusammen sind, du sagst es selber. O Götter, bin ich kinderlos und leb, allein mit diesen drein und dennoch häng ich hingebannt an dieser Ruhestätte. Gleich Schlafenden und ringe wie im Traum hinweg, es kann nicht anders sein, ihr Guten. O sagt mir nun nichts mehr, ich bitt euch das. Und lasst uns tun, als wären wir es nimmer. Ich will es ihm nicht gönnen, dass der Mann mir alles noch verfluche, was mich liebt. Ihr geht nicht mit mir, ich sag es euch. Hinein und nimmt das Beste, was ihr findet, und zaudert nicht und flieht, es möchten sonst die neuen Herren des Hauses euch erhaschen, und eines feigen Knechte würdet ihr. Mit harter Rede schickest du uns weg. Ich tu es dir und mir. Ihr Freigelassenen, ergreift mit Manneskraft das Leben, lasst die Götter euch mit Ehre trösten. Ihr beginnt nun erst, es gehen Menschen auf und nieder, weilet nun nicht länger, tut, was ich gesagt. Herr meines Herzens, leb und geh nicht unter. Sage, werden wir dich nimmer sehen? O fraget nicht, es ist umsonst. Ach, wie ein Bettler soll er nun das Land durch Irren und des Lebens nirgend sicher sein. Lebt wohl, ich hab euch schnöd hinweggeschickt, lebt wohl, ihr Treuen. Und du, mein väterliches Haus, wo ich erwuchs und blüht, ihr lieben Bäume vom Freudengesang des Götterfreunds geheiligt, ruhige, Vertraute meiner Ruh, o sterbt und gebt den Lüften zurück das Leben, denn es scherzt das rohe Volk in eurem Schatten nun, und wo ich selig ging, da spotten sie meiner. Weh ausgestoßen, ihr Götter und Amte, was ihr mir tut, ihr Himmlischen, der Priester, der unberufene seelos nach ihr liest. Mich einsam, mich, der euch geschmäht, ihr Lieben, und dieser wirft zur Heimat mich hinaus, und der Fluch halt, den ich selber mir gesprochen, mir ärmlich aus des Pöbels Munde wieder. Ach, der einst innig mit euch, ihr Seligen, gelebt und sein die Welt genannt aus Freude, hat nun nicht, wo er seinen Schlummer findet, und in sich selber kann er auch nicht ruhen. Wohin nun, ihr Pfade der Sterblichen? Stille, liebes Kind, und halt den Jammer, dass uns niemand höre. Ich will hinein ins Haus, vielleicht er ist noch drinnen, und du siehst noch einmal ihn. Nur bleibe still indessen, kann ich wohl. Hinein. O tu es, liebe Delia, ich bet indes um Ruhe, dass mir nicht das Herz vergeht, wenn ich den hohen Mann in dieser bitteren Schicksalsstunde sehe. O Panthea! Ich kann nicht, ach es wär, auch Sünde da gelassener zu sein. Verflucht, ich fass es nicht und wirst auch wohl Die Sinne mir zerreißen, schwarzes Rätsel. Wie wird er sein? Wie ist's? Ach, alles tot und öde. Fort! Ich fürchte, es offen sind die Türen, aber niemand ist zu sehen. Ich rief, da hört ich nur den Widerhall. Im Hause länger bleiben mocht ich nicht. Ach, stumm und blass ist sie und siehet fremd mich an, die Arme. Kennest du mich nimmer? Ich will es mit dir dulden, liebes Herz. Nun komme nur. Wohin? Wohin? Ach, das weiß ich freilich nicht, ihr guten Götter. Weh keine Hoffnung, und du leuchtest mir. Umsonst, o goldenes Licht dort oben, fort ist er. Wie soll die Einsame denn wissen, warum ihr noch die Augen helle sind? Es ist nicht möglich, nein, zu frech ist diese Tat, zu ungeheuer, und ihr habt es doch getan, und leben muss ich noch. Und stille sein bei diesen, weh und weinen, nur weinen kann ich über alles das. O weine nur, du Liebe, besser ist's, denn schweigen oder reden. Delia, da ging er sonst, und dieser Garten war um seiner Willen mir so wert, ach oft, wenn mir das Leben nicht genügt und ich, die Ungesellige, betrübt mit andern, um unsere Hügel irrte, sah ich her. Nach dieser Bäume Gipfeln dachte, dort ist einer doch, und meine Seele richtet an ihm sich auf. Ach, grausam haben sie's zerschlagen, auf die Straße mir's geworfen. Mein Heldenbild, ich hätt es nie gedacht. So schmählich, o verblühet nur ihr Blumen, des Himmels schöne Sterne, freudig glänzt auch er, doch muss hinab, was sterblich ist. Ach, 100 Jahren Frühling wünscht ich oft, ich törige für ihn und seine Gärten. O konntet ihr die zarte Freude nicht? Ihr lassen gute Götter! Sagst du das? Wie eine neue Sonne kam er uns und strahlt und zog das ungereifte Leben an goldenen Seilen freundlich zu sich auf. Und lange hat auf ihn Sizilien gewartet, niemals herrscht auf dieser Insel ein Sterblicher wie er, sie fühlten's wohl. Er lebe mit den Genien der Welt im Bunde seelenvoller, und du nahmst sie all ans Herz, weh musst du nun dafür? Geschändet fort von Land zu Lande ziehen, das Gift im Busen, das sie mitgegeben. Das habt ihr ihm getan, o lasst nicht mich, ihr weisen Richter, ungestraft entkommen. Ich ehr ihn ja, und wenn ihr es nicht wisst, so will ich es ins Angesicht euch sagen, dann stoßt mich auch zu eurer Stadt hinaus. Und hat er ihm geflucht, der Rasende, mein Vaterhaar, so fluch er nun auch mir. O Panthea, mich schröckt es, wenn du so dich deiner Klagen überhebst, ist er. Denn auch wie du, dass er den stolzen Geist am Schmerze nährt und heftiger wird im Leiden? Ich mag's nicht glauben, denn ich fürchte das. Was müsst er auch beschließen? Ängstigest du mich, was hab ich denn gesagt? Ich will auch nimmer, ja geduldig will ich sein. Ihr Götter will vergebens nun nicht mehr erstreben, was ihr ferne mir gerückt. Und was ihr geben mögt, das will ich nehmen. Du Heiliger, und find ich nirgends dich, so kann ich mich auch freuen, dass du da gewesen, ruhig will ich sein, es möcht aus wildem Sinne mir das edle Bild entfliehen, und dass mir nur der Tageslärm den brüderlichen Schatten nicht verscheuche, der, wo ich leise wandle, mich geleitet. Du liebe Träumerin, er lebt ja noch. Er lebt, jawohl, er lebt, er geht im weiten Felde Tag und Nacht, sein Dach sind Wetterwolken und der harte Boden ist sein Lager, Winde krausen ihm das Haar. Und Regen träuft mit seinen Tränen ihm vom Angesicht und seine Kleider trocknet, am heißen Mittag ihm die Sonne wieder, wenn er im schattenlosen Sande geht. Gewohnte Pfade sucht er nicht im Fels, bei denen, die von Beute sich ernähren, die fremd wie er und allverdächtig sind. Da kehrt er ein, die wissen nichts vom Fluch, die reichen ihm von ihrer rohen Speise, dass er zur Wanderung die Glieder stärkt. So lebt er weh, und das ist nicht gewiss. Ja, es ist schrecklich, Panthea. Ist's schrecklich? Du arme Trösterin, vielleicht es währt nicht lange mehr, so kommen sie und sagen einander sich's, wenn es die Rede gibt, dass er erschlagen auf dem Wege liege. Es dulden's wohl die Götter, haben sie doch auch geschwiegen, da man ihn mit Schmach ins Elend fort aus seiner Heimat warf. O du, wie wirst du enden, müde ringst, du schon am Boden fort, du stolzer Adler, und zeichnest deinen Pfad mit Blut, und es erhascht der feigen Jäger einer dich. Er schlägt am Felsen dir dein sterbend Haupt. Und Jovis Liebling nanntet ihr ihn doch. Ach, lieber, schöner Geist, nur so nicht, nur solche Worte nicht, wenn du es wüsstest. Wie mich die Sorg um dich ergreift, ich will auf meinen Knien dich bitten, wenn es hilft. Besänftige dich nur, wir wollen fort. Es kann noch viel sich ändern, Panthea. Vielleicht bereut es bald das Volk. Du weißt es ja, wie sie ihn liebten. Komm, ich wend an deinen Vater mich und helfen sollst. Du mir, wir können ihn vielleicht gewinnen. O wir sollten das, ihr Götter. Wie ist's mit dir? Oh, das ist gut, dass du ein Wort doch redest, lieber. Denkst du es auch, hier oben waltet wohl der Fluch nicht mehr und unser Land ist ferne. Auf diesen Höhen atmet leichter sich's, es nimmt der alte heilge Berg in seine Ruh, die müden wohl die umgetriebenen Gäste. Willst du, so bleiben wir auf eine Zeit. In dieser Hütte darf ich rufen, ob sie uns vielleicht den Aufenthalt vergönnen? Versuch es nur, sie kommen schon heraus. Was wollt ihr, dort hinunter geht die Straße? Gönn uns Aufenthalt bei dir und scheue nicht das Aussehen, guter Mann. Denn schwer ist unser Weg und öfters scheint der Leidende verdächtig, mögen dir's die Götter sagen, welcher Art wir sind. Es stand wohl besser einst mit euch denn itzt. Ich will es gerne glauben, doch es liegt die Stadt nicht fern. Ihr solltet doch daselbst auch einen Gastfreund haben. Besser wär's, zu dem zu kommen, denn zu Fremden. Ach, es schämte leicht der Gastfreund unser sich, wenn wir zu ihm in unserem Unglück kämen. Und gibt uns doch der Fremde nicht umsonst das wenige, warum wir ihn gebeten. Wo kommt ihr her? Was nützt es, das zu wissen? Wir geben Gold und du bewirtest uns. Wohl öffnet manche Türe sich dem Golde, nur nicht die meine. Was ist das so reich? Und Brot und Wein und fordre, was du willst. Das findet ihr an anderem Orte besser. Oh, das ist hart, doch gibst du mir vielleicht ein wenig Leinen, dass ich's diesem Mann um seine Füße winde, blutend sind vom Felsenpfade sie, siehe nur ihn an, der gute Geist Siziliens ist's, und mehr denn eure Fürsten, und er steht vor deiner Türe kummerbleich und bettelt um deiner Hütte Schatten und um Brot. Und du versagst es ihm und todesmüd, und dürstend lässest du ihn draußen stehen? An diesem Tage, wo das harte Wild zur Höhle sich vorm Sonnenbrande flüchtet. Ich kenn euch, wehe, das ist der Verfluchte. Von Agrigent, es ahndete mir gleich, hinweg! Beim Donnerer nicht hinweg, er soll für dich mir bürgen, lieber Heiliger, indes ich geh und Nahrung suche, Ruh an diesem Baum, und höre du, wenn ihm ein Leid geschieht, es sei von wem es wolle, so komm ich über Nacht und brenne dir, ehe du es denkst, dein Strohherrnhaus zusammen. Erwäge das. Sei ohne Sorge, Sohn. Wie sprichst du so, ist doch dein Leben mir der lieben Sorge wert, und dieser denkt, es wäre nichts am Manne zu verderben, dem solch ein Wort gesprochen ward wie uns. Und leicht gelüstet sie's, und wär es nur, um seines Mantels wegen ihn zu töten. Denn ungereimt ist's ihnen, dass er noch gleich Lebenden umhergeht, weißt du das? Denn nicht? O ja, ich weiß es. Lächelnd sagst du das, o Empedokles? Treues Herz, ich habe wehe dir getan, ich wollt es nicht. Ach, ungeduldig bin ich nur. Sei ruhig meinetwegen, lieber, bald ist dies vorüber. Sagst du das? Du wirst es sehen. Wie ist dir, soll ich nun ins Feld nach Speise gehen, wenn du es nicht bedarfst? So bleib ich lieber, oder besser ist's, wir gehen und suchen einen Ort zuvor für uns im Berge. Siehe, nahe blinkt ein Wasserquell, der ist auch unser. Nimm dein Trinkgefäß, die hohle Kürbis, dass der Trank die Seele mir erfrische. Klar und kühl und rege Spross's aus dunkler Erde, Vater. Erst trinke du, dann schöpf und bring es mir. Die Götter segnen dir's. Ich trink es euch, ihr alten Freundlichen, ihr meine Götter. Und meiner Wiederkehr Natur schon ist es anders. O ihr Gütigen, ihr geht voraus, und eh ich komme, seid ihr da. Und blühen soll es, eh es reift. Sei ruhig, Sohn, und höre, wir sprechen vom Geschehenen nicht mehr. Du bist verwandelt, und dein Auge glänzt wie eines Siegenden, ich fass es nicht. Wir wollen noch wie Jünglinge den Tag zusammen sein und vieles reden, findet doch leicht ein heimatlicher Schatte sich, wo unbesorgt die treuen, lang Vertrauten beisammen sind in liebendem Gespräch. Mein Liebling, haben wir wie gute Knaben an einer Traub am schönen Augenblick das liebe Herz so oft gesättiget, und musstest du bis hier mich hergeleiten, dass unserer Feierstunden keine sich, auch diese nicht uns ungeteilt verlöre. Wohl kauftest du um schwere Mühe sie, doch geben mir's auch nicht umsonst die Götter. O sage mir es ganz, dass ich wie du mich freue. Siehest du denn nicht, es kehrt die schöne Zeit von meinem Leben heute, noch einmal wieder und das Größere steht, bevor hinauf, o Sohn, zum Gipfel des alten heilgen Ätna wollen wir. Denn gegenwärtger sind die Götter auf den Höhen. Da will ich heute noch mit diesen Augen die Ströme sehen und Inseln und das Meer. Da segne zögernd über goldenen Gewässern mich das Sonnenlicht beim Scheiden, das herrlich Jugendliche, das ich einst zuerst geliebt, dann glänzt um uns und schweigt das ewige Gestirn indes herauf, der Erde Glut aus Bergestiefen quillt. Und zärtlich rührt der allbewegende, der Geist, der Äther uns an, o dann. Du schröckst mich nur, denn unbegreiflich bist du mir. Du siehest heiter aus und redest herrlich, doch lieber wär es mir, du trauertest. Ach, brennt dir doch die Schmach im Busen, die du littst, und achtest selber dich für nichts, so viel du bist. O Götter, lässt auch der zuletzt die Ruh mir nicht und regt den Sinn mir auf mit roher Rede. Willst du das? So geh, bei Tod und Leben nicht ist dies die Stunde mehr, viel Worte noch davon zu machen, was ich leid und was ich bin. Besorgt ist das, ich will es nimmer wissen. Ich hab's verdient, ich kann dir's wohl verzeihen, der du zur Unzeit mich gemahnt. Es ist der Priester dir vor Augen und es gellt im Ohre dir des Pöbels Hohngeschrei. Die brüderliche Nänie, die uns zur lieben Stadt hinausgeleitete. Ha, mir bei allen Göttern, die mich schauen, sie hätten's nicht getan, wär ich der Alte noch gewesen. Was, o schändlich, verriet ein Tag von meinen Tagen mich, an diese feigen Still hinunter soll's. Begraben soll es werden, tief, so tief, wie noch kein Sterbliches begraben ist. Ach, hässlich stört ich ihm das heitre Herz, das Herrliche und bänger denn zuvor ist jetzt die Sorge. Lass die Klage nun und störe mich nicht weiter. Mit der Zeit ist alles gut, mit Sterblichen und Göttern bin ich ja bald versöhnt, ich bin es schon. Ist's möglich, heilt der furchtbar trübe Sinn, und wähnst du dich nicht mehr allein und arm, du hoher Mann, und dünkt der Menschen tun und schuldig wie des Herdes Flamme dir? So sprachst du sonst, ist's wieder wahr geworden? O sieh, dann segn ich ihn, den klaren Quell, an dem das neue Leben dir begann. Und fröhlich wandern morgen wir hinab ans Meer, das uns an sicheres Ufer bringt. Was achten wir der Reise Not und Mühen, ist heiter doch der Geist. Pausanias, o Kind, nur ausgelassen hast du dies. Umsonst wird nichts den Sterblichen gewährt, und eines hilft, o heldenmütger Jüngling. Erblasse nicht, sieh, was mein altes Glück mir wiederbringt, und leise nur gedacht das Unersinnbare mir wiedergibt. Mit Götterjugend mir, dem Welkenden, die Wange rötet, kann nicht übel sein. Geh, Sohn, ich möchte meinen Sinn und meine Lust nicht gerne ganz verraten. Für dich ist's nicht, so mache dir's nicht eigen, und lasse mir's, ich lasse deines dir. Was ist's? Ein Haufe Volks, dort kommen sie herauf. Erkennst du sie? Ich traue nicht den Augen. Was soll ich zum Rasenden noch werden, was in sinnenlosem Weh und Grimm hinab, wohin ich friedlich wollte? Agrigentiner sind's. Unmöglich. Träum ich denn, mein edler Gegner ist's, der Priester, und sein Gefolge, pfui, so heillos ist, indem ich Wunden sammelte der Kampf. Habt ihr es mir noch immer nicht vergeben, dass ich euch wohlgetan, ich will es nun auch nicht. O kommt, Elende, muss es sein, so kann ich auch im Zorne zu den Göttern. Wie wird das endigen? Befürchte nichts und lass der Männer Stimme dich nicht schröcken, die dich vertrieben, sie verzeihen dir. Ihr Unverschämten, anders wisst ihr nicht? Was wollt ihr auch? Ihr kennt mich ja, ihr habt mich ja gezeichnet, aber hadert das lebenslose Volk damit sich's fühl, und haben sie hinausgeschmäht den Mann, den sie gefürchtet, suchen sie ihn wieder, den Sinn an seinem Schmerze zu erfrischen? Was du verbrochen büßtest, du genug. Vom Elend ist dein Angesicht gezeichnet. Genieß und kehre nun zurück. Dich nimmt das gute Volk in seine Heimat wieder. Ha, wüsst ich besser's nicht, ich lebte lieber, sprachlos und Fremde mit des Berges wild, in Regen und in Sonnenbrand, und teilte die Nahrung mit dem Tier, als dass ich noch in euer blindes Elend wiederkehrte. So dankst du uns? O sprich es einmal noch, und siehe, wenn du kannst, zu diesem Licht, dem alles Schauenden empor, warum bliebst du auch nicht fern und kamest mir frech vors Aug? Und nötigest das letzte Wort mir ab, damit es dich zum Acheron geleite. Weißt du, was du getan, was tat ich dir? Es warnte dich und lange fesselte, die Furcht die Hände dir, und lange grämt, in seinen Banden sich dein Grimm ihn hielt. Mein Geist gefangen, konntest du nicht ruhen? Und peinigte dich so mein Leben freilich mehr, wie Durst und Hunger quält das Edlere den Schlechten, konntest du nicht ruhen und musstest dich an mich wagen, Ungestalt, und wähntest, ich würde dir gleich, wenn du mit deiner Schmach das Angesicht mir übertünchtest, das war ein alberner Gedanke, Mann. Und könntest du dein eigen Gift im Tranke mir reichen, dennoch paarte sich mit dir mein lieber Geist nicht und schüttete mit diesem Blut, das du entweiht, dich aus. Vergebens ist's, wir gehen verschiedenen Wegs. Stirb du gemeinen Tod, wie sich's gebührt, am seelenlosen Knechtsgefühl. Mir ist ein ander Los beschieden, andern Pfad, weiß sagtet einst, da ich geboren ward, ihr Götter mir, die gegenwärtig waren. Begreifest du das, ach, dein Werk ist aus, und deine Ränke reichen an meine Freude nicht. Den Rasenden begreif ich freilich nicht. Genug ist's nun, Hermokrates, du reizest zum Zorne nur den schwer Beleidigten. Was nimmt ihr auch den kalten Priester mit, ihr Toren, wenn um Gutes euch zu tun ist? Und wählt zum Versöhner den Gottverlassenen, der nicht lieben kann. Zu Zwist und Tod ist der und seinesgleichen ins Leben ausgesät, zum Frieden nicht. Jetzt seht ihr's ein, o hätt ihr's vor Jahren. Es wäre manches nicht in Agrigent geschehen, viel hast du getan, Hermokrates. solange du lebst, hast manche liebe Lust den Sterblichen hinweggeängstiget, hast manches Heldenkind in seiner Wieg erstickt und gleich der Blumenwiese fiel und starb die jugendkräftige Natur. Vor deiner Sense manches sah ich selbst, und manches hört ich, soll ein Volk vergehen, so schicke nur die Furien einen Mann, der täuschend überall der Missetat die lebensreichen Menschen überführe. Zuletzt der Kunst erfahren machte sich an einen Mann der heilig schlaue Würger, und herzempörend glückt es ihm damit, das Göttergleichste durch Gemeinstes falle. Mein Empedokles, gehe du des Wegs, den du erwählt, ich kann's nicht hindern, senkt es gleich das Blut in meinen Adern weg. Doch diesen, der das Leben dir geschändet, den Allverderber such ich auf, wenn ich allein gelassen bin von dir. Mit mir muss er, ich weiß sein eigen Element. Zum toten Sumpfe schlepp ich ihn, und wenn er flehend wimmert, so erbarmt ich mich des grauen Haars, wie er der andern sich erbarmt. Hinab! Hörst du, ich halte Wort! Es braucht des Wartens nicht, Pausanias. Ihr Bürger! Regst du noch die Zunge, du? Du hast uns schlecht gemacht, hast allen Sinn uns weggeschwatzt, hast uns deshalb Gotts Liebe gestohlen. Du, er ist's nicht mehr, er kennt uns nicht. Ach, ehemals sah mit sanften Augen auf uns der königliche Mann, nun kehrt sein Blick das Herz mir um. Weh waren wir, doch gleich den Alten zu Saturnus Zeit, da freundlich unter uns der Hohe lebt. Und jeder hat in seinem Hause Freude, und alles war genug. Was lotst du denn den Fluch auf uns, den Unvergesslichen, den er gesprochen, ach, er musste wohl? Und sagen werden unsere Söhne, wenn sie groß geworden sind, ihr habt den Mann, den uns die Götter sandten, uns gemordet. Er weint, o größer noch und lieber, denn vormals dünkt er mir, und sträubst du noch dich gegen ihn und stehest da, als sähst du nicht, und brechen dir vor ihm die Knie nicht zu Boden, Mensch. Und spielst du noch den Götzen was und möchtest gern? Sofort es treiben nieder musst du mir. Und auf den Nacken setz ich dir den Fuß, bis du mir sagst, du habest endlich dich bis an den Tartarus hinabgelogen. Weißt du, was du getan, dir wär es besser, du hättest Tempelraub begangen, ha! Wir beteten ihn an, und billig war's, wir wären götterfrei mit ihm geworden. Da wandelt unverhofft wie eine Pest dein böser Geist uns an und uns verging das Herz und Wort und alle Freude, die er uns geschenkt, in widerwärtigem Taumel. O Schande, Schande, wie die Rasenden frohlockten wir, da du zum Tode schmähtest den hochgeliebten Mann. Unheilbar ist's, und stirbst du 7-mal, du könntest doch, was du an ihm und uns getan, nicht ändern. Die Sonne neigt zum Untergange sich, und weiter muß ich diese Nacht, ihr Kinder. Lasst ab von ihm, es ist zu lange schon, dass wir gestritten, was geschehen ist. Vergehet all, und künftig lassen wir in Ruh einander. Gilt denn alles gleich? O lieb uns wieder, komm und leb. In Agrigent, es hat ein Römer gesagt, durch ihren Numa wären sie so groß geworden, komme göttlicher, sei unser Numa, lange dachten wir's, du solltest König sein, o sei es, sei's. Ich grüße dich zuerst und alle wollen's. Dies ist die Zeit der Könige nicht mehr. Wer bist du, Mann? So lehnt man Kronen ab, ihr Bürger. Unbegreiflich ist das Wort, so du gesprochen, Empedokles. Hegt im Neste denn die Jungen immer da, der Adler für die Blinden sorgt er wohl. Und unter seinen Flügeln schlummern süß die Ungefiederten ihr dämmernd Leben. Doch haben sie das Sonnenlicht erblickt und sind die Schwingen ihnen reif geworden, so wirft er aus der Wiege sie damit, sie eignen Flug beginnen, schämet euch. Dass ihr noch einen König wollt, ihr seid zu alt, zu eurer Väter Zeiten wär's ein anderes gewesen. Euch ist nicht zu helfen, wenn ihr selber euch nicht helft. Vergib bei allen Himmlischen, du bist ein großer Mann, Verratener. Es war ein böser Tag, der uns geschieden, Archon. Vergib und komm mit uns, dir scheinet doch die heimatliche Sonne freundlicher, denn anderswo und willst du schon die Macht, die dir gebührte, nicht, so haben wir der Ehrengaben manche noch für dich. Für Kränze, grünes Laub und schöne Namen, und für die Säule nimmer alternd Erz. O komm, es sollen unsere Jünglinge, die Reinen, die dich nie beleidiget, dir dienen wohnst du nahe, nur so ist's. Genug und dulden müssen wir's, wo du uns meidst und einsam bleibst in deinen Gärten, bis du vergessen hast, was dir geschehen. O einmal noch, du heimatliches Licht, das mich erzog, ihr Gärten meiner Jugend, und meines Glücks noch soll ich eurer denken, ihr Tage meiner Ehre, wo ich rein und ungekränkt mit diesem Volke war. Wir sind versöhnt, ihr Guten, lasst mich nur. Viel besser ist's, ihr seht das Angesicht, dass ihr geschmäht nicht mehr, so denkt ihr lieber des Manns, den ihr geliebt, und irre wird, dann euch der ungetrübte Sinn nicht mehr. In ew'ger Jugend lebt mit euch mein Bild, und schöner tönen, wenn ich ferne bin, die Freudensänge, so ihr mir versprochen. O lasst uns scheiden, ehe Torheit uns und Alter scheidet, sind wir doch gewarnt. Und eines bleiben, die zu rechter Zeit aus eigener Kraft die Trennungsstunde wählten. So ratlos lässest du uns stehen. Ihr botet mir eine Kron, ihr Männer, nimmt von mir dafür mein Heiligtum, ich spart es lang. In heitern Nächten oft, wenn über mir die schöne Welt sich öffnet und die heilge Luft mit ihren Sternen allen als ein Geist voll freudiger Gedanken mich umfing, da wurd es oft lebendiger in mir. Mit Tagesanbruch dacht ich euch das Wort, das ernste, lang Verhaltene zu sagen, und freudig, ungeduldig rief ich schon vom Orient die goldne Morgenwolke zum neuen Fest, an dem mein einsam Lied mit euch zum Freudenchore wird, herauf. Doch immer schloss mein Herz sich wieder, hofft auf seine Zeit, und reifen sollte mir's. Heut ist mein Herbsttag, und es fällt die Frucht von selbst. Oh, hätt er früher nur gesprochen, vielleicht dies alles wär ihm nicht geschehen. Nicht ratlos stehen lass ich euch, ihr Lieben, aber fürchtet nichts, es scheuen die Erdenkinder meist das Neu und Fremde. Beschränkt im Eigentume sorgen sie, wie sie bestehn, und weiter reicht ihr Sinn im Leben nicht. Doch müssen sie zuletzt, die Ängstigen, heraus, und sterbend kehrt ins Element ein jedes, dass es da zu neuer Jugend wie im Bade sich erfrische. Menschen ist die große Lust gegeben, dass sie selber sich verjüngen und aus dem reinigenden Tode, den sie selber sich zu rechter Zeit gewählt, erstehn wie aus dem Styx Achill die Völker. O gebt euch der Natur, eh sie euch nimmt. Ihr dürstet längst nach Ungewöhnlichem, und wie aus krankem Körper sehnt der Geist von Agrigent sich aus dem alten Gleise. So wagt's, was ihr geerbt, was ihr erworben, was euch der Väter Mund erzählt, gelehrt, Gesetz und Bräuch der alten Götter Namen. Vergesst es kühn und hebt wie Neugeborene die Augen auf zur göttlichen Natur. Wenn dann der Geist sich an des Himmels Licht entzündet, süßer Lebensotem euch den Busen wie zum ersten Male tränkt und goldner Früchte voll die Wälder rauschen und Quellen aus dem Fels, wenn euch das Leben der Welt ergreift, ihr Friedensgeist, und euch's wie heilger Wiegensang die Seele stillet, dann aus der Wonne schöner Dämmerung der Erde grün von Neuem euch erglänzt und Berg und Meer und Wolken und Gestirn, die edeln Kräfte Heldenbrüdern gleich vor euer Auge kommen, dass die Brust wie Waffenträgern euch nach Taten klopft und eigner schöner Welt. Dann reicht die Händ euch wieder, gebt das Wort und teilt das Gut. O dann, ihr Lieben, teilet Tat und Ruhm, wie treue Dioskuren jeder sei, wie alle, wie auf schlanken Säulen ruh, auf richtigen Ordnungen das neue Leben und euren Bund befestige das Gesetz. Dann, o ihr Genien der wandelnden Natur, dann ladet euch, ihr Heitern, die ihr aus Tiefen und aus Höhen die Freude nimmt, und sie wie Mühe und Glück und Sonnenschein und Regen den eng begrenzten Sterblichen ans Herz aus ferner, fremder Welt herbeibringt, das freie Volk zu seinen Festen ein, gastfreundlich, fromm, denn liebend gibt, der Sterbliche vom Besten schließt und engt den Busen ihm die Knechtschaft nicht. O Vater! Von Herzen nennt man Erde dann dich wieder, und wie die Blum aus deinem Dunkel sproßt, blüht wangenrot der Dankenden für dich aus lebensreicher Brust und selig lächeln. Beschenkt mit Liebeskränzen rauschet dann der Quell hinab, wächst unter Segnungen zum Strom. Und mit dem Echo beben der Gestade tönt deiner Wert, o Vater Ozean, der Lobgesang aus freier Wonne wieder. Es fühlt sich neu in himmlischer Verwandtschaft, o Sonnengott, der Menschengenius, mit dir und dein wie sein ist, was er bildet. Aus Lust und Mut und Lebensfülle gehen die Taten leicht wie deine Strahlen ihm. Und Schönes stirbt in traurig stummer Brust, nicht mehr oft schläft wie edles Samenkorn das Herz der Sterblichen in toter Schale. Bis ihre Zeit gekommen ist, es atmet der Äther liebend immerdar um sie, die Schlafenden, und mit den Adlern trinkt ihr Auge Morgenlicht, doch Segen gibt es nicht den Träumenden und kärglich nährt. Vom Nektar, den die Götter der Natur alltäglich reichen sich ihr schlummernd Wesen. Bis sie des engen Treibens müde sind und seines Ursprungs eingedenk das Leben lebendige Schöne sucht und gerne sich entfaltet an der Gegenwart des Reinen. Dann glänzt ein anderer Tag herauf, sie sind's, die lang entbehrten, die lebendigen, die guten Götter. Lebt wohl, es war das Wort des Sterblichen, und wahres Reden, die nicht wiederkehren. Wohin, o beim lebendigen Olymp, den du, mir alten Manne, noch zuletzt, mir Blinden aufgeschlossen, scheide nicht. Nur wenn du nahe bist, gedeiht im Volk und trinkt in Zweig und Frucht die neue Seele. Es sprechen, wenn ich ferne bin, statt meiner, des Himmels Blumen blühendes Gestirn und die der Erd tausendfach entkeimen. Die göttlich gegenwärtige Natur bedarf der Rede nicht und nimmer lässt sie einsam euch, wo einmal sie genaht. Denn unauslöschlich ist der Augenblick von ihr und siegend wirkt durch alle Zeiten, beseligend hinab sein himmlisch Feuer. Wenn dann die glücklichen Saturnustage, die neuen männlichern gekommen sind, dann denkt vergangener Zeit, dann leb erwärmt am Genius der Väter sage wieder. Zum Feste steige wie vom Frühlingslicht emporgesungen die vergessene Heroenwelt vom Schattenreich herauf. Und mit der goldenen Trauerwolke lagre, Erinnerung sich ihr Freudigen um euch. Sie waren. Und du, ach, nennen will ich's nicht, vor diesen Glücklichen, dass sie nicht ahnden, was geschehen wird. Nein, du kannst es nicht. O Wünsche, Kinder seid ihr und doch wollt ihr wissen, was begreiflich ist und recht. Du Irrest, sprecht ihr Törigen zur Macht, die Mächt'ge ist denn ihr, doch hilft es nicht. Und wie die Sterne geht unaufgehalten, das Leben im Vollendungsgange weiter. Kennt ihr der Götter Stimme nicht noch eh, als ich der Elternsprache lauschend lernt, im ersten Otemzug, im ersten Blick, vernahm ich jene schon und immer hab ich höher sie den Menschenwort geachtet. Hinauf, sie riefen mich, und jedes Lüftchen regt mächtiger die bange Sehnsucht auf. Und wollt ich hier noch länger weilen, wär's, wie wenn der Jüngling unbeholfen sich am Spiele seiner Kinderjahre letzte. Ha, seelos wie die Knechte wandelt ich, in Nacht und Schmach vor euch und meinen Göttern. Gelebt hab ich, wie aus der Bäume Wipfel die Blüte regnet und die goldene Frucht, und Blum und Korn aus dunklem Boden quillt. So kam aus Müh und Not die Freude mir, und freundlich stiegen Himmelskräfte nieder. Sie waren eine Wonne, wenn ich dann das schöne Leben übersann, da bat ich herzlich oft um eines nur die Götter. Sobald ich einst mein heilig Glück nicht mehr in Jugendstärke taumellos ertrüg und wie des Himmels alten Lieblingen zur Torheit mir des Geistes Fülle würde, dann mich zu mahnen, dann nur schnell ins Herz ein unerwartet Schicksal mir zu senden, zum Zeichen, dass die Zeit der Läuterung gekommen sei, damit bei guter Stund ich fort zu neuer Jugend mich noch rettet und unter Menschen nicht der Götterfreund zum Spiel und Spott und Ärgernisse würde. Sie haben mir's gehalten, mächtig warnt es mich zwar einmal nur, doch ist's genug. Und so ich's nicht verstände, wär ich gleich gemeinem Rosse, das den Sporn nicht ehrt und noch der nötigenden Geißel wartet. Drum fordert nicht die Wiederkehr des Manns, der euch geliebt, doch wie ein Fremder war, mit euch und nur für kurze Zeit geboren. O fordert nicht, dass er an Sterbliche sein Heilges noch und seine Seele wage. Ward doch ein schöner Abschied uns gewährt, und konnt ich noch mein Liebstes euch zuletzt, mein Herz hinweg aus meinem Herzen geben. Drum vollends nicht, was sollt ich noch bei euch? Wir brauchen deines Rats. Fragt diesen Jüngling, schämet des euch nicht. Aus frischem Geiste kommt das Weiseste, wenn ihr um Großes ihn im Ernste fraget. Aus junger Quelle nahm die Priesterin, die alte Pythia, die Göttersprüche. Und Jünglinge sind selber eure Götter. Dir weich ich gerne lieber, lebe du nach mir, ich war die Morgenwolke nur, geschäftslos und vergänglich, und es schlief, indes ich einsam blühte noch die Welt. Doch du bist zum klaren Tag geboren. O schweigen muss ich. Überrede dich, nicht bester Mann, und uns mit dir, mir selbst ist vor dem Auge dunkel, und ich kann nicht sehen, was du beginnst, und kann nicht sagen, bleibe. Verschiebe es einen Tag, der Augenblick, fast wunderbar uns oft, so gehen wir, die Flücht'gen mit dem Flüchtigen dahin. Oft dünkt das Wohlgefallen einer Stund, uns lange vorbedacht, und doch ist's nur die Stunde, die uns blendet, dass wir sie nur sehen in Vergangenem. Vergib, ich will den Geist des Mächtigern nicht schmähen. Nicht diesen Tag, ich seh es wohl, ich muss dich lassen, kann nur zusehen, wenn es schon mich in der Seele kümmert. Nein, o nein, ergehet zu den Fremden nicht, nicht übers Meer. Nach Hellas Ufern oder nach Ägyptos, zu seinen Brüdern, die ihn lange nicht gesehen, den hohen Weisen, bittet ihn. O bittet, dass er bleib, es ahndet mir, und Schauer gehen von diesem stillen Mann, dem heilig Furchtbaren, mir durch das Leben. Und heller wird's in mir und finstrer auch, denn in der vorigen Zeit wohl trägst und siehst ein eigen großes Schicksal du in dir und trägst es gern, und was du denkst, ist herrlich. Doch denke derer, die dich lieben, auch der reinen und der andern, die gefehlt, der reuigen, du gütiger, du hast uns viel gegeben, was ist's ohne dich? O möchtest du uns dich selber auch noch eine Weile gönnen, gütiger? O lieber Undank, gab ich doch genug, wovon ihr leben mögt, ihr dürfet leben, solang ihr Otem habt, ich nicht, es muss. Bei Zeiten weg, durch wen der Geist geredet. Es offenbart die göttliche Natur, sich göttlich oft durch Menschen so erkennt, das vielversuchende Geschlecht sie wieder. Doch hat der Sterbliche, dem sie das Herz mit ihrer Wonne füllte, sie verkündet, o lasst sie dann zerbrechen, das Gefäß, damit es nicht zu anderem Brauche dien und Göttliches zum Menschenwerke werde. Lasst diese Glücklichen doch sterben, lasst, ehe sie in Eigenmacht und Tand und Schmach vergehen, die Freien sich bei guter Zeit, den Göttern liebend opfern, mein ist dies, und wohlbewusst ist mir mein Los und längst. Am jugendlichen Tage hab ich mir's geweissagt, ehret mir's, und wenn ihr morgen mich nimmer findet, sprecht, veralten sollt, er nicht, und Tage zählen dienen nicht der Sorg und Krankheit. Ungesehen ging er weg, und keines Menschen Hand begrub ihn, und keines Auge weiß von seiner Asche. Denn anders ziemt es nicht für ihn vor dem, in todesfroher Stund am heilgen Tage, das Göttliche den Schleier abgeworfen. Wie unerbittlich ist er, und es schämt das Herz sich selbst, ein Wort noch ihm zu sagen. Komm, reiche mir die Hände, Kritias. Und ihr all, du bleibest, Liebster, noch bei mir, du immer treuer, guter Jüngling, beim Freunde bis zum Abend, trauert nicht. Denn heilig ist mein End, und schon, o Luft, Luft, die den Neugeborenen umfängt, wenn droben er die neuen Pfade wandelt. Dich ahnt ich wie der Schiffer, wenn er nah dem Blütenwald der Mutterinsel kömmt. Schon atmet Liebender die Brust ihm auf, und sein gealtert Angesicht verklärt Erinnerung der ersten Wonne wieder. Voll Segens ist die Seele mir, ihr Lieben. Geht nur und grüßt die heimatliche Stadt und ihr Gefild am schönen Tage, wenn. Das Auge zu befreien, ein Fest zu bringen, ihr einst heraus zum heil'gen Haine geht. Und wie mit freundlichen Gesängen euch's empfängt, antwortet aus den heitern Höhen. Dann wehet wohl ein Ton von mir im Liede. Des Freundes Wort verhüllt ins Liebeschor, der schönen Welt vernimmt ihr liebend wieder. Und herrlicher ist's so, was ich gesagt, dieweil ich hie noch weile wenig ist's. Doch nimmt's der Strahl vielleicht des Lichtes zu, der stillen Quelle, die euch segnen möchte, durch dämmernde Gewölke mit hinab. Und ihr gedenket meiner. Heiliger, du hast mich überwunden, heilger Mann. Ich will es ehren, was mit dir geschieht, und einen Namen will ihm nicht geben. O, muß es sein, es ist so eilend all geworden, da du noch in Agrigent still herrschend lebtest, achteten wir's nicht. Nun bist du uns genommen, ehe wir's denken. Es kommt und geht die Freude, doch gehört sie Sterblichen nicht eigen, und der Geist eilt ungefragt auf seinem Pfade weiter. Ach, können wir denn sagen, dass du da gewesen? Es ist geschehen, schicke nun auch mich hinweg, dir wird es leicht. Oh, nicht! Ich weiß es wohl, ich sollte so nicht reden, zum heil'gen Fremdlinge, doch will ich nicht das Herz im Busen bändigen. Du hast's verwöhnt, du hast es selber dir erzogen. Und meinesgleichen dünkte mir noch da, ein roher Knab ich war, der herrliche, wenn er mit Wohlgefallen sich zu mir in freundlichen Gespräche neigt und mir, wie längst bekannt des Mannes Worte waren. Das ist vorbei, vorbei, o Empedokles. Noch nenn ich dich mit Namen, halte noch bei seiner treuen Hand den Fliehenden, und sieh, mir ist, noch immer ist es mir, als könntst du mich nicht lassen, Liebender. Geist meiner glücklichen Jugend, hast du mich umsonst umfangen, hab ich dir umsonst? Entfaltet dieses Herz in Siegeslust und großen Hoffnungen, ich kenne dich. Nicht mehr, es ist ein Traum, ich glaub es nicht. Verstandest du es nicht? Mein Herz versteh ich, das treu und stolz für deines zürnt und schlägt. So gönn ihm seine Ehre doch dem meinen. Ist Ehre nur im Tod? Du hast's gehört, und deine Seele zeugt es mir, für mich gibt's andere nicht. Ach, ist's denn wahr? Wofür erkennst du mich? Sohn Uraniens, wie kannst du fragen? Dennoch soll ich Knechten gleich den Tag der Unehr überleben? Nein, bei deinem Zaubergeiste, Mann, ich will nicht. Will nicht dich schmähen, geböt es auch die Not. Der Liebe mir, du Lieber, stirb denn nur und zeuge so von dir, wenn's sein muss. Hab ich's doch gewusst, dass du nicht ohne Freude mich gehen ließest, heldenmütiger. Wo ist das Leid, umwallt das Haupt, dir doch ein Morgenrot und einmal schenkt dein Auge noch mir seine kräft'gen Strahlen. Und ich küsse dir Verheißungen, auf deine Lippen mächtig wirst du sein. Wirst leuchten, jugendliche Flamme, wirst, was sterblich ist, in Seel und Flamme wandeln. dass es mit dir zum heilgen Äther steigt. Ja, Liebster, nicht umsonst hab ich mit dir gelebt und unter mildem Himmel ist viel einzig Freudiges vom ersten goldnen, gelungenen Augenblick uns aufgegangen. Und oft wird dessen dich mein stiller Hain und meine Halle mahnen, wenn du dort vorüberkömmst des Frühlings. Und der Geist, der zwischen mir und dir gewesen dich umwaltet, dank ihm dann und dank ihm itzt. O Sohn, Sohn meiner Seele. Vater, danken will ich, wenn wieder das Bitterste von mir genommen ist. Doch lieber schön ist auch der Dank, solange noch die Freude die Scheidende verzieht bei Scheidenden. O muss sie denn dahin, ich fass es nicht. Und du, was hilf es dir? Bin ich durch Sterbliche doch nicht bezwungen und geh in meiner Kraft furchtlos hinab den selbsterkornen Pfad. Mein Glück ist dies, mein Vorrecht ist's. O lass noch atmest du. Du stehst und blickst und hell ist rings die Welt. Und klar ist dir dein Auge vor den Göttern, der Himmel ruht auf freier Stirne dir und freudig aller Menschen überglänzt, du Herrlicher, dein Genius die Erd. Und alles soll vergehen? Vergehen ist doch das Bleiben gleich dem Strome, den der Frost gefesselt, töricht Wesen schläft und hält, der heilge Lebensgeist, denn irgendwo, dass du ihn binden möchtest, du den Reinen, es ängstiget der immer Freudige, dir niemals in Gefängnissen sich ab und zaudert hoffnungslos auf seiner Stelle. Ha, Jupiter, Befreier, näher tritt und näher meine Stund, und vom Geklüfte kömmt schon der traute Bote meiner Nacht, der Abendwind zu mir, der Liebesbote. Es wird, gereift ist's, o nun schlage, Herz, und rege deine Wellen, ist der Geist doch über dir wie leuchtendes Gestirn, indes des Himmels heimatlos Gewölk, das immer Flüchtige vorüberwandelt. Wie ist mir, staunen muß ich noch, als fing ich erst zu leben an, denn all ist anders. Und jetzt erst bin ich, o, das war's, dass mitten in der Wonne dich so oft, du Müßiger, ein Sehnen überfiel. Reichst du doch nie stückweise deine Freuden den Lieblingen Natur, oft fehlte mir's. Nun find ich in der einen Tat der Heilgen euch Siegeswonnen all, wonach mein Herz gedürstet, Sterben nur ins Dunkel ist's. Ein Schritt und sehen möchtst du doch mein Auge. Du hast mir ausgedient Dienstfertiges, es muß die Nacht itzt eine Weile mir das Haupt umschatten, aber freudig quillt aus mut'ger Brust die Flamme schauderndes Verlangen, was am Tod entzündet mir das Leben sich zuletzt, und reichest du den Schreckensbecher mir, den gärenden Natur, damit dein Sänger noch aus ihm die letzte der Begeisterungen trinke. Zufrieden bin ich's, suche nun nichts mehr, denn meine Opferstätte wohl ist mir. O Irisbogen überstürzenden Gewässern, wenn die Wog in Silberwolken auffliegt, wie du bist, so ist meine Freude.